Hallöchen, liebe Näh- und Hundefreunde. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt und auf diesem Kanal gelandet seid. Und ja, wie ihr seht, heute mal ein komplett neues Format hier auf dem Kanal. Und ich bin wirklich sehr gespannt, wie dieses neue Format bei euch ankommt und wie ihr das findet. Denn ja, ich muss sagen, solche Unboxings von irgendwelchen Surprise-Boxen ist schon irgendwie interessanter, wenn man die echte Reaktion der Auszupackenden sieht. Sprich, das heißt schon anderes Flair. Und deswegen dachte ich mir, ich versuche es heute mal und ja, vielleicht gefällt euch dieses neue Format ja auch. Ich würde mich jedenfalls sehr freuen, wenn ihr mir eure Meinung mal unten in die Kommentare reinschreibt und sagt, wie ihr es findet. Solche Unboxings gerne oder ob ihr sagt, nee, lass mal lieber Juna die große Bühne. Was ich vollkommen verstehen kann, Juna ist sowieso viel niedlicher als ich. Aber ich habe es geliebt, als Kind solche kleinen Wundertüten zu haben, die auszupacken. Und dieses Feeling habe ich jetzt auch immer bei diesen Stoffe-Hammers Surprise Boxen, diesen Stoffreste-Boxen. Und ich hatte wirklich noch nie wirklich Stoffe drin, wo ich gedacht habe, so, oh, nee, geht gar nicht. Also man kann wirklich alles in irgendeiner Form gebrauchen und auch verwenden. Und ich finde das auch super, dass ich ganz viel nutzen kann, auch für Juna, dass da sehr viel Stoffreste drin sind, die ich einfach für Juna dann auch verwenden kann, ob es nur für Geschirr ist oder für Klamottchen oder Leinen oder sonst irgendwas. Oder dann eben auch mal für mich selber was. Es sind tolle Stoffe drin und ich wurde wirklich noch nie enttäuscht. Also anders als mit diesen Retourenpaketen von Amazon, die kennt ihr sicherlich auch, da habe ich bisher nur Mist drin gehabt. Aber diese Stoffe-Hammers-Boxen, die machen wirklich Spaß. Und ja, ich bin wirklich total gespannt, was sich da heute drin verbirgt. Dann wollen wir mal loslegen, ne? Und mal auspacken. Ich bin ganz gespannt. Mal hier aufschneiden. Bin wirklich sehr gespannt. Ich lege das hier mal so auf die Seite. Ich hoffe, ihr könnt die Stoffe einigermaßen gut sehen. Ich werde sie nachher auch nochmal von oben einmal abfilmen, damit ihr sie genau sehen könnt. So. Oha. Oha. Oh, ich bin gerade total unschlüssig, was das jetzt für ein Stoff ist. Weiß ist schon mal super. Es ist kein Jersey, das ist irgendein festes Gewebe und super dünn. Chiffon. Das ist Chiffon. Leicht durchsichtig. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt. Ich kann das so leicht durchgucken. So. Also schon ein wunderschöner Stoff, ne? Aber das ist auf jeden Fall irgendein Polyester-Chiffon. Natürlich ein bisschen schwierig, so eine kleine Menge mal zu verbrauchen. Für Juna kann ich das leider nicht benutzen, dafür ist es zu grobmaschig. Sie würde damit hängen bleiben und das irgendwie kaputt machen. Schade. Aber sonst wäre es echt ein guter Allrounder. Wunderschönes Stoff. Dann wollen wir mal gucken, wie viel Zentimeter wir haben in der Länge. Wir haben 89 Zentimeter. Geradewegs so, dass man vielleicht ein Cropped-Shirt könnte man daraus machen. Ja, Polyester bin ich kein Fan von, bin ich ehrlich gesagt. Zwei Sachen, die mich daran jetzt stören, ist einmal, dass es Polyester ist und dass es so wenig ist. Also ein richtiges Shirt kann man daraus nicht machen, dass es luftig ist, dass es so weit vom Körper absteht, dass man da drin nicht schwitzt. Schwierig. Na, mal gucken, was man daraus macht. Aber die Farbe ist schon mal top. Ein wunderschöner Stoff. Oh! Ja, also, ne, Musselin geht ja immer. Also ich bin ehrlich, diese goldenen Tupfen, ne, mega cool. Das jetzt auf dem grauen Stoff. Ich würde das Ding total feiern. Aber guck mal. Sagt mal eure Meinung dazu. Steht mir blau? Nee, ne? Also es lässt mich wirklich sehr kränklich wirken. Es ist halt einfach nicht so meine Farbe. Diese kühlen Töne, die sind eher kontraproduktiv für mich. Aber der Stoff ist wunderschön. Fässt sich auch mega an. Also ich überlege da echt, ob ich da irgendwas Schönes für Juna daraus mache. Auch riesige Stück, sage mal. Puh, Wahnsinn. Riesig. Da kann man richtig was draus machen. Aber das wäre ja schon fast auch noch interessant, eventuell für ein Kissen oder so. Also das ist ja riesig. Ja, wunderschöner Stoff, würde ich sagen. Also wie gesagt, würde es mir, oh, das ist richtig viel. Das ist 1,2 Meter. Schön. Und das meine ich, Leute. Also ich hatte bisher wirklich immer anständige Stücken drin. Also ist klar, war auch mal Mist zwischen, ohne Frage. Aber man hat eigentlich immer wirklich wundervolle Stoffe drin. Also das jetzt schwarz oder wirklich weiß, grau würde auch noch gehen. Aber blau ist echt so eine der wenigen Farben, die mich überhaupt nicht keinen. Schade. Ein riesiges Stück. Da hätte man richtig was draus machen können. Ich überlege wirklich, mir ist gerade eingefallen, eventuell wirklich eine wunderschöne Nachthose daraus machen.
Das wäre auch noch 'ne Idee. Dafür ist das super, obwohl ich mir vorstellen könnte, dass die Pünktchen vielleicht 'n bisschen beim Sitzen drücken könnten. Ich überlege mir noch was. Wünsche noch verarbeitet. So, oh, jetzt kommt 'n sehr fester, schau. Oh, wieder blau, Leute. Oh nein. Oh, ich habe gleich 2 rausgezogen, ne? Ei, gleich 2. Den haben wir noch nicht gesehen. Schon wieder blau. Das ist 'n Jeansstoff, ne? Schöner Jeansstoff. Muss man ehrlich sagen, 'n bisschen angeditscht hier an der Seite. Warum ist das an der Seite angeditscht? Seitlich angeditscht. Das habe ich jetzt aber so auch noch nicht gesehen. Der scheint in der Mitte einmal geschnitten worden zu sein. Also ich sag mal, normalerweise sollten die Seiten so ausschauen. Der sieht so aus. Da fehlt ein bisschen. Hier sind noch Reste dran. Da hat einer reingebissen. Da hat einer reingebissen. Das ist allerdings eine Menge, wo man da sich gerade so keine Hose draus nähen kann. Oder sie wird verdammt knapp. Ob ich die dann anziehen würde, wahrscheinlich eher nicht. Aber wie gesagt, ja, ich scheine diesmal nicht ganz so viel Glück gehabt zu haben. Viele Blautöne drin. Leider schon den zweiten ausgezogen, aber der ist auch schön. Der ist richtig schön, der weiße Stoff hier. Den finde ich richtig toll. Ist auch ein festgewebter Stoff. Das ist irgendeine Webware. Fast blickdicht. Hier, seht ihr das? Richtig dicker Stoff. Wundervoll. Also das wäre hier jetzt auch wieder so ein Kandidat. Davon gerne bitte noch mal 2 Meter mehr. Kann man richtig was draus machen. Also daraus eine schöne, weite Sommershorts. Das hätte was. Wunderschöner Stoff. Wirklich. Also der weiße hier, 68 Zentimeter. Der ist aber so leicht. Ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt. Der hat hier so leichte, ja, sag ich mal, Struktur noch im Stoff drin. Sieht so ein bisschen used aus. Also daraus kriegen wir auf jeden Fall was gemacht. Und wenn ich mir daraus ein Kissen mache, wundervoller Stoff. Bis jetzt mein absolutes Highlight. Oh, ja, schön. Sowas ist immer gut. Grau ist gut. Das finde ich super. Obwohl ich da auch mal ein bisschen aufpassen muss. Lässt mich auch schnell krank wirken. Aber wenn man hier sieht, ich glaube, da ist auch gerade wieder so ein Blaustich drin. Ich weiß nicht. Aber das ist hier irgendwie so eine viskose Mischfaser. Auch fest, also ist auch ein Webware. Was mich wundert, ist, dass ich bis jetzt noch nicht einen einzigen Jersey hatte. Alles nur Webware bisher. Sind jetzt 1, 2, 3, 4, 5 Stoffe Webware. Ja, und das ist auch nur ein ganz kleines Stück. Aber das Ding kannst du für alles gebrauchen. Also da sehe ich schon irgendwie einen richtig tollen, kühlenden Kissenbezugsstoff für Sofa im Sommer. 58 Zentimeter. So. Wundervoll. Also da kann man immer was mitmachen. Bisschen haben wir noch. Nein. Endlich Bündchenware. Das ist ein Bündchenstoff. Aber warum orange? Ich bin mir jetzt nicht ganz sicher, ob das orange oder rot ist. Es geht schon mehr ins Orange. Nee. Da habe ich diesmal absoluten Zonk gezogen. Also Bündchenware geht bei mir normalerweise immer. Aber solche Neonstoffe, nee. Ne? Ich halte es mal vors Gesicht. Nee, ne? Ja, muss ich mal gucken. Vielleicht mal für Juna. Strampler oder so. Ich habe keine Ahnung. Wie gesagt, mal gucken, was man da alles macht. Mit Bündchenware kann man immer irgendwie. Ich habe diesmal kein Glück. Ich habe zu viel Werbung gemacht. Der erste Jersey. Oh. Also so ganz quietschige Farben ist ja dann doch nicht so meins, ne? Farblich, sage ich mal, ist immer Geschmackssache, ne? Aber ich habe auch wirklich noch nie bei Stoffe Hemmers was bestellt, wo man die Stoffe angefasst hat und das Gefühl gehabt hat, dass es irgendwie billig ist oder ja schlecht verarbeitet oder so. Also das ist jetzt auch wieder super hochwertiger Jersey. Und ich sag mal, wenn jemand das gebrauchen kann, also wie gesagt, dann ist es eine feine Sache, ne? Fast 50 Zentimeter. Also das wird jetzt tatsächlich ein schwieriges Stöfflein für mich. Also die 2 hier müssen ja schon fast zusammenpassen, ne? Ja. Muss man mal gucken, muss man mögen. Also ich sag's mal so, es gibt andere YouTuber hier auf YouTube, die sich jetzt über so einen Stoff wahrscheinlich sehr freuen würden. Ich nenne jetzt keine Namen, aber die Näh-Community wird sicherlich die Namen kennen. Dementsprechend,
Oh, den ist es zwar jetzt auch bunt, aber das ist jetzt eher mein Ding. Also das finde ich jetzt wieder, ui, ja, den finde ich, oh, das ist Lycra. Ich bin gerade Hamburger Liebe, na, das passt ja. Albstoffe. Das ist ein Lycra-Stoff, daraus kann man Bademohnen machen. Oh, der fässt sich ja toll an. Oh, mega. Ja, dieses Muster, schwierig, aber auf jeden Fall besser als das hier. Und was natürlich geil ist, ist ein Lycra-Stoff. Ne? Also es ist ein wirklich toller Badeanzugstoff. Jetzt gucken wir mal, wie viel Quadratmeter wir da haben. 54 Zentimeter. Ja, also Badeanzug wird's nicht, aber eventuell ein Zweiteiler. Aber der Stoff ist mega. Also schade, dass es hier keine Möglichkeit für euch gibt, diesen Stoff jetzt anfassen zu können. Also das ist ja Albstoffe, ne? Albstoffe ist wirklich eine Marke, mit der man wirklich nie was falsch machen kann. Dementsprechend kosten die normalerweise auch dementsprechend hochwertig ohne Ende. Mega. Ja, mag man am liebsten gar nicht mehr aus der Hand geben, ne? Macht man den ganzen Tag nur kuscheln. So, oh, nochmal ein Tester. Oh, der letzte. Richtig toller Polsterstoff. Mega. Ja, Farbe ist mittelprächtig, ist aber jetzt nicht absolute Katastrophe. Also ist schon okay. Das sind 63 Zentimeter. Ich hatte diesmal ein bisschen Pech, muss ich ganz ehrlich sagen. Alle anderen Packages, die ich bisher gekauft habe, haben jetzt so eher meinem Stil entsprochen. Und ich hatte da einfach mehr Glück und das auch, was ich nähe, war auch meistens dabei. Wenig Webware war bei den anderen Packages dabei. Wesentlich mehr Hündchenware, wesentlich mehr Jersey-Stoffe. Also mein absolutes Highlight, wenn ich jetzt so mal jetzt das Revue passieren lasse, würde ich jetzt schon fast sagen, gehört der mit dazu. Dann kommt als nächstes der graue, der ist wirklich richtig toll, fässt sich auch mega an. Und der weiße Crinkle-Stoff. Und den lege ich jetzt mal in die Mitte, weil ich ehrlich gesagt noch gar kein Lycra selber gekauft hatte und auch noch nicht in der Hand hatte und der sich wirklich mega, mega toll anfühlt. Die Farben sind ein bisschen problematisch für mich, aber ja. Und hier, ich sag mal, den lege ich hier auch noch mal drauf, weil der ist eigentlich ein wunderschöner Stoff, aber in der Menge nicht ausreichend und ich bin auch kein Fan von Polyester. Dementsprechend landet das auch in die Mitte. Und diese Stoffe hier, na, auf die hätte ich komplett verzichten können. Ist schwierig. Ich meine, die sind auch zu verwenden für irgendwas. Hier auch gerade hier der Jeansstoff, da kann man sicherlich auch mal eine schöne kleine Jeans-Handtasche mal draus nähen. Aber wie ihr ja schon aus dem letzten Video erfahren habt, habe ich mir jetzt gerade einen Taschennähstopp verordnet, weil ich einfach zu viele habe. Dementsprechend, schwierig. So, ihr Lieben, jetzt kommen wir zu meinem persönlichen Fazit für dieses Unboxing. Ja, schwierig. Also ich muss ganz ehrlich sagen, das ist bis jetzt für mich persönlich das schlechteste Unboxing gewesen, weil die Farbpalette einfach nicht hundertprozentig zu mir passt, aber künstlerreich. Das ist dann natürlich ein Surprise-Box gewesen, da kann man sich die Farben natürlich nicht aussuchen, das Risiko besteht immer. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, die Stoffe sind wieder super hochwertig, wundervoll und auch die Lauflängen sind wirklich richtig gut. Allein hier der Muselin über 1 Meter und ich möchte fast wetten, wenn ich den einzeln so gekauft hätte, also so bestellt hätte, wäre ich bestimmt bei 12, 14 Euro gewesen. Und ich habe jetzt für alle Stoffe zusammen habe ich knapp 10 Euro bezahlt und ich finde, das ist wirklich ein guter Preis. Kann man machen. Und ich sag mal, klar, es fehlt immer mal ein Stück und ich denke mal, gerade von den Weißen hätte ich gerne mehr gehabt, von den Grauen sowieso und ja, ist dann halt einfach, so muss man halt einfach mit leben. Und das bringt aber auch immer wieder neue Projekte hervor. Also wenn man natürlich immer nur so ein kurzes Stück hat, kann man natürlich keine Hose draus nähen, dann muss man dann gucken, was man dann daraus macht. Und dann entstehen andere tolle Sachen daraus. Und so wird man ein bisschen kreativ.
Und ja, ich bin auf jeden Fall jetzt sehr gespannt über eure persönlichen Favoriten. Schreibt mir die unbedingt unten in die Kommentare und was ihr daraus nähen wollen würdet. Denn ja, vielleicht inspiriert mich das ja, mal selber auch zu probieren und das nachzunähen. Ne? Ihr Lieben, vielen Dank, dass ihr eingeschaltet habt. Und ja, Juna schickt euch ein Pfoten-High-Five und ich kreative Energie obendrauf. Bis zum nächsten Mal.